gut gefallen und wir konnten Sie einstimmen auf die nächsten Turniertage. Siegerehrung Locks Youngster Tour. Es gewinnt Bertram Allen auf Christie Jr. Meine Damen und Herren, auch wenn ich Sie ungern störe, möchte ich Sie jetzt trotzdem bitten, sich von Ihren Plätzen zu Ehren des Sieges in seiner Heimat. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Ireland. Das Siegerpaar Christie Jr. und Bertram Allen aus Irland. Herzlichen Glückwunsch. Und jetzt werden die ersten offiziellen Glückwünsche überbracht, traditionell durch die Vorsitzende Richterin dieser Prüfung, Frau Meier-Stucke aus Slowenien. Hundertstel dahinter, ganz knapp der zweite Platz. Das ist zwei gewonnen hier im Stock Horse Performance Center Austria. Aber der erste Sieg mit diesem Pferd mit Christie Jr. What are your plans for this horse? Yeah, well, he'll jump here for the rest of the weekend and hopefully he'll be good at the final. And then he's a very exciting horse, so over the next 2 or 3 years I'll try and produce him into a high-level horse. Congratulations. Auch an dieser Stelle auch nochmal herzlichen Glückwunsch, Congratulations to the winner, an den Sieger und natürlich auch an die Platzierten. Und einmal mehr ein großes Lob und dickes Dankeschön an unsere